Oh, seht mal, Freunde, die Baumsterne! Warum fallen sie plötzlich runter? Sie hat die Heldin lieber hoch. Sie hat die Bauschleifer verjagt. Sie hat gekämpft als unverzagt. Mutig und heldenhaft. Die Großen sind davon gerannt, obwohl Zera noch so klein ist. Sie hat ins Jenseits sie verbannt, was keiner ihr vergisst. Zera, die Heldin lieber hoch. Die Heldin lieber hoch. Was sie jetzt kann, ist wunderbar. Erzählt den Andern, wie es war. Sie ist ein Superstar. Das Dreihornmädchen Zera. Sie hat unsere Heldin Zera.